Mary 10 to base. We have a hostage situation on 23rd and Nelson. Okay, bin ich scheinbar in so einem Nazi-Hotel, ha? Mehr oder weniger. Hoi um. Ja, scheinbar von Nazis bewohnt. Wer is das? They're all over the place. Ach so, ich meint, die dun mir was. Hab meine Freunde schon. Immerhin hab ich Unterstützung. Wie die Zeit. Okay. Raketen. Brauch gar keine Raketen. Muni hab ich für die Knarre nimmer. Jetzt nimm ich mal, pass auf, die wieder. Bringt auch Frieden. Die andere Richtung. Ihr sollt mir meinen Rücken stärken, gell? Was is da los, ha? Oh, die stehen blöd rum. Baby. Bring ihn in Sicherheit. My husband. Oh Gott, ich hab da nichts da. Tut mir leid. Gottes Willen. Was war denn das? Der Kühlschrank. Was is denn das für einer? Sind aber keine Nazis mehr, ha? Schön. Punks. Brennen denn die da? Um Gottes Willen. Ich hab ja grad die rasierten Beine kaputt geschossen. Die arme Sau. Haben sie es erschossen, schön. Zuerst hab ich ja die rasierten Beine durchlöchert. War nicht meine Absicht. War nicht meine Absicht. Was? Es regnet. Was war denn das schön? Mit einem Kung-Fu-Kick. Weg. Oh Gott, schön, was da kommen. Verschwind. Und da vorne ist eine Unschuldige. Komm schon, Baby. Ich rette dich. Oba. Er springt da am Dach rum. Spinnst du? Baby, was ist los? Oh Gott, schön. Ich bin so kreislig, dass es umdreht. Wohin? Kein Purzelbaum, gell? Gott. Gottes Willen, wer schreit da? Nicht meine Schuld. Und? Kann ich den auch werfen? Ich kann's nicht, gell? Die anderen können das schon. Runter, Kumpel. Falsche Richtung. Was war das jetzt? Zaubertrick. Oder? Was gibt's denn da? Ach so, da oben. Ach so, zwei Wege. Da schau her. Ach so, die Bullen sind auch da. Geil. Wird mal eh Zeit. Er steht da und ballert auf mich. Was muss ich machen, ha? Da gibt's wieder Raketen, die keine Sau braucht. Und da oben ist eine Treppe, schön. Ja, erwartet der, dass ich da spring? Kennt ihr euch aus? Ah, nee, geh. Der hat Polizisten. Wahrscheinlich muss ich uff. Okay, ich schau da mal was. Oh, schön. Gut, das Fenster ist weg jetzt. Jetzt will der wahrscheinlich, dass ich spring. Aber so weit komm ich doch gar nicht, oder? Schön. Komm ich bis da oben? Moment, speichern. Befürchte, der dät glei abstürzen. Ich hab keine Ahnung, gell? Die Steck kummt mir nämlich bekannt vor. Dass ich an der schon mal hängen geblieben bin. Kann ich da? Ja gut. Kann ich nicht. Moment. Wie war denn das? Nein. Oh Gott, wie kann ich schnell laden? Nein. Okay, nochmal. Pass auf. Ich muss irgendwo da umme. Aber wenn ich da spring, dann haut's mich doch wahrscheinlich ab, oder? So weit komm ich doch gar nicht. Schau, wie weit das ist. Kann ich irgendwo sprinten? Kann ich nicht, gell? Oh Gott. Ich probier's einmal. Oh, geschafft, schön. Geil. Ich hab mich ebenfalls bei der Olympiade bewerben. Keiner da. Hallo. Hat mich runnergeworfen, schön. Moment, Granate. Au. Wer schießt denn? Der da. Der ohne Bein. Und da ist finster, ich seh nix mehr. Wer noch? Er steht noch schön. Halt den mal um, ha? Der puzzelt in der Gegend rum. Wer ist das, einer? Ein ganz harter. Runter mit euch. Jetzt ist die Frage, muss ich uff? Zumindest war da eine Leiter. Wahrscheinlich. Ja, wahrscheinlich. Was war denn das jetzt, ha? Irgendeine Sau schießt und ich komm nicht uff. Moment. Zur Sicherheit. Kumpel, geh mir weg. Muss dumme. Aber wie? Ich steh irgendwo da am Rand. Oh Gott, schön. Mich haut's, glaub ich. Okay. Werden lästig, ha? Die Nazis. Gute Nacht. Hat bloß noch bleiben. Oh Gott. Von wo? Von unten. Hat da drin hat. Der wieder rein. Darf nicht rein. Schnauze. Wer noch? Was? Bin ich blind? Ach ja, da oben, schön. Kill me, and you're a dead man. Where'd all these weapons come from, Wilhelm? Kordofan. Sudan. Is that where the order is? Where I'll find Sergei Decker? Give up. Soon Sergei will have Jessica 6, and it will all be over. Who is Jessica 6? You are already a dead man. So is your partner, Hawk. Ja gut, ich würd sagen, das war's mit Wilhelm. Und es geht gleich weiter. Dragonfire, oh. Klingt abenteuerlich. Gut, pass auf, ich nemm natürlich wieder diesen Ballermann. Die da und wenn möglich die große. Jawohl. Dann nehmen wir noch Armor, Granaten und Plastiksprengstoff. Okay, ab geht's. Hawk, radio if you find the entrance to the missile factory. You too. Watch your back. Watch your back, sagt er. Und wir sind im Sudan. Wer ist das? Ach so. Ich mein, wir kämpfen wieder gegen Nazis. Diesmal gegen Schwarze, schön. Wir sind doch nicht wählerisch. Alles, was nach Feind ausschaut, wird erschossen. Au. Gibt's jetzt Ruhe? Und wieder mal Granaten, schön. Na, Raketen. Brauch gar keine Raketen. Nimm mir mal, pass auf, wo ist mein Ballermann? Wo ist er? Das ist er. Mein Fotoapparat, mit dem schieß ich die schärfsten Fotos. Watch your back, John. Was? Wo ist der Hawk? Hawk, wo bist du? Wer? Oh Gott, schön. Runter mit dir. Ruhe. Was ist das da? Scheißhaus. Bin gern am Scheißhaus. Gut, die lassen mich nicht rein. Auch zu. Muss aufs Klo. Lass mich mal rein. Treibt der? The slaughterhouse is nearby. I'm taking the back way. Oh Gott, schön. Eine Operation. Tut mir leid. Nix persönlich gegen Hunde. Aber der war im Weg. Ja, schmeißt Granaten, schön. Diese Sau. Und jetzt hat er Selbstmord begangen, oder wie? Er hängt fest. Oh. Was ist denn das für ein Ding? Da müsst ich fast was wegwerfen. Aber was? Das da, ha? Was war das? Oh, schön. Ein mobiler Grill. Da liegt schon einer. Ach, da war ich schon. Was? Wer schießt? Da haben wir nix gesehen. Oh, schön. Oh. Jetzt, ja, Freunde, die Grillfeier ist eröffnet. Jawohl, liegt das. Wer? Ich hör da noch einen Schießen, aber ich seh keinen, gell? Ach, er da oben. Komm schon. Er brennt. Wie Zunder, der Hund brennt auch schön. Geil. Frischer Hund. Aua. Weg, Köter. Und langsam bräucht ich mal eine Weste, gell? Bin etwas angeschlagen, muss ich zugeben. Schön, immer. Tja, Freunde. Genug für alle. Aber langsam geht mir das Benzin aus, gell? Muss ich zugeben. Schalt mal um. Ich nimm die da. Ich soll mal wieder irgendwas zerstören. Ich hab keine Ahnung, wohin. Bei Gelegenheit sollte man öfters Granaten benutzen, ha? Ich trag den ganzen Tag spazieren, aber nimm's nie her. Schön. Es liegen so viele Granaten rum. Oh Gott, da war eine Kuh schun. Das hinter sich. Die arme Kuh. Was bist denn du da, ha? Runter! Die Kuh hab ich leider zerlegt. Noch jemand, ha? Ich muss richtig vorsichtig sein, gell? Die treffen nicht schlecht. War ein Facelifting. Häng ich fest? Ja, schön, schön. Geil. Und jetzt? Soll ich da runter? Wer schreit denn? Ich bin da. Ja, ja, is ja gut. Dieses Geplärre. Kann ich nicht ausstehen. Oh, das ist ein Köter, ha? Da hab ich en Hund bellen gehört. Und da war ich schon mal. Aber ich weiß nimmer, wohin. Schön. Geh mal da lang. Eine Weste, Gott sei Dank. Aber da ist zu. Scheiße. Nach unten geht's nicht, oder? Da haben wir, was ist denn das? War scheinbar ein Ding, ha? Ein Nachtsichtgerät. Was keine Sau braucht. Etwas verwirrend, die ganze Sache. Es geht doch um. Ja gut, da bin ich runtergesprungen. Aber aus was für einem Grund? Kommt der wieder? Was macht er? Geil, oder? Ach so, schön. Geh mal weg da. Geh weg, Köter. Jetzt bin ich im Keller, oder was? Scheinbar. Und bin ziemlich angeschlagen. Das heißt, ich muss ein bisschen vorsichtiger sein. Leg ich mal mit dem Kopf voraus durch die Wand, gell? Tut mir leid. Brauche eine Weste. Dringend. Wo kommt der her, ha? Da bin ich grad gekommen. War keine Sau da. Jetzt ist er auf einmal da. Nee, das waren die Kühe. Ich sollte mal bei Gelegenheit speichern, ha? In der Position. Moment. Liegt das? Diese Kuh hab ich nicht auf dem Gewissen, gell? Wo kommt denn der her, ha? Der ist gesprungen. Das war Muni für die 44er. Oh Gott. Du Schweinemörder. Deine Granate. Und mi nervt grad jemand bei Facebook. Hab grad Zeit. Bin grad beim Zerlegen. Grüß Gott, eine mit dir. Jetzt muss ich mal bei Gelegenheit mir ein Ding einpfeifen. Ein Medikit. Okay, wieder fit. Rein oder raus? Ich geh zumindest raus. Ja gut, jetzt bin ich, wo bin ich jetzt? Die is die Knarre leer. Was ist da los? Sie machen mich fertig. Den triff ich nicht. Let's get out of here. Oh Gott. Was war das? Die Herrschaften wollen mich fertig machen. C4 brauch ich nicht. Ja, wer schießt da, ha? Ja, er da. Ja, pass mal auf. Scheinbar soll ich da rauf. Und wahrscheinlich hintenrum.